Ja, Sepp, sag einmal, was tust denn du da? Ich such die Tiefpreise. Ja, sag einmal, spinnst denn du? Die brauchst doch net da unten am Bodn suchen. Beim Edeka Schimmel han die Tiefpreise überall. Zorgelabend 2017 bin ich leider nicht da. Ich bin auf Kur. Aber ein guter Spezi von mir, Markus Langer, mit seinem neuen Bühnenprogramm Spaßvogeln, nicht zu verwechseln mit Spaß. Ja? Bekannt aus Funkenfernsehen, ich weiß, der macht das super. Und wieder mal so Gaudi, mir stinkt's direkt, dass ich net dabei sein kann. Aber Markus, du kriegst das schon hin. Da freut sich nix. Also viel Spaß euch. 9.9.2017 hier beim Edeka Schimmel in Schwarzenfeld. Ja, lieber Luki, sehr, sehr schade, aber ich glaube, die Kur hast du dir verdient und die hast du auch dringend notwendig. Aber ich freu mich natürlich sensationell, schad, dass du net da bist. Am 9.9.2017 sehen wir uns hier in Schwarzenfeld. Ich bin da und der Bumsinger Sepp ist auch noch da. Der hat gesagt, er fahrt auch mit. Sepp, gell? Sepp, sag einmal was. Sepp. Sepp. Jetzt sag halt, Sepp, jetzt. Sepp. Sepp, jetzt sag halt einmal. Ja. Der Sepp wird auch dabei sein. Also, wir sehen uns am 9.9., 20 Uhr in Schwarzenfeld.